Am liebsten von dir. Hier, hinter meiner Leibeswand und überm rechten Brustbeinrand, unterm linken Schlüsselbein und 1, 2, 3, 4 Rippen breit, liegt geheim und schützenswert, denn da kommt mein Rhythmus her, und zwar schon mein Leben lang das, was ich dir geben kann. Wo kommst du her? Was wäre, wenn wir, wüsste ich gern, doch weiß es nicht. Mir ist, als ob wir uns schon kennen würden und die gleichen sind. Doch das stimmt, bezweifle ich. Du merkst, wie ich für einen Moment zu leise bin. Doch eigentlich beneide ich, wie frei du bist. Ein Abend wie ein ganzer Tag. Ich glaube, seit ich aufgewacht bin, ich verkatert von der Art, wie du mit deinen Augen lachst. Und jetzt suche ich bereits seit Stunden ganz allein die ganze Stadt nach, doch hab noch nichts gefunden, einen Blick wie deinem ab, denn irgendwas an dir macht mir Hoffnung. Ich hab das nicht so oft und hätt gern mehr mit dir gesprochen. Du geisterst mir im Kopf rum. Ich war jetzt über Wochen sehr verschlossen, doch irgendwie ist alles wieder offen. Und ich nehme dieses Herz verdammt in Schutz, aber wenn es passiert und ich es mir noch einmal brechen lassen muss, dann am liebsten von dir. Und ich weiß, ich rede viel von mir, was mir sehr leid tut, aber ich hab Angst, dass ich nur existiere, wenn irgendeiner von mir spricht. Und ich dachte, dass ich eine Toleranz für Glück entwickelt habe, weil mich oft, wenn ich habe, was ich hatte, nicht mehr glücklich macht. Wieso ich nie Substanzen nehme, ob ich mich nie selbst zerstöre, sei froh, du hast noch nie Gedanken wie aus meiner Welt gehört. Wie sie ist, oh, nicht wie deine, kleiner. Statt sie zu beschreiben, könnte ich sie dir lieber und du mir vielleicht auch deine zeigen, irgendwas an dir macht mir Hoffnung. Frag mich nicht, was du richtig machst. Du geisterst mir im Kopf rum, es war nicht geplant, dass ich dich mag und irgendwie ist alles wieder offen. Und ich nehme dieses Herz verdammt in Schutz. Aber wenn es passiert und ich es mir noch einmal brechen lassen muss, dann am liebsten von dir. Denn für dich versetze ich tausend Berge, jeden kleinen Wortschatz, jede Zeile laufen lernen, jeder Brief ein Sportplatz. Ich hoffe, du weißt zu schätzen, dass ich mich für dich zum Kasper mache. Ich gehe keine Treppen mehr, ich kletter auf die Dachterrasse, sehe vom 8. Stock aus, dass wir relativ gigantisch sind, vergleichsweise barock, auch Renaissance, fast unromantisch sind. Rote Kerzen, Rosen, Geigen, Mond, Rom, schlicht dagegen. Wäre ich nicht schon einer für dich, würde ich als Dichter leben, du machst mich Espresso wach, bin lange nicht mehr weggeschlummert, weil in meiner Brust der Bass so laut gegen die Decke wummert. Hörst du nicht, die Nachtigall singt 24-7, wärst du mit mir zum Abiball gegangen, ich wär geblieben und ich klapper mit dem Schlüssel zwischen Haustür, Baum und Baugerüst. Ich würd dich gerne nur ein bisschen, doch ich trau mich nicht. Wir kommen uns Millimeter näher und ich fühle deinen Atem. Deine Sommersprossen zähle ich durch und gebe ihnen Namen und es bilden ungelogen 7 Stück, den kleinen Wagen. Ich bin umgezogen, ich wohne jetzt in deinen Armen, bis die ganze Welt verschwindet. Um uns rum wird alles windstill, nur wir zwei verschwimmen, wie der Kuss im Gustav Klimt-Bild. Und irgendwas an dir macht mir Hoffnung, frag mich nicht was. Du geisterst mir im Kopf rum, es war nicht geplant. Und irgendwie ist alles wieder offen. Und ich nehme dieses Herz verdammt in Schutz. Aber wenn es passiert und ich es mir noch einmal brechen lassen muss, dann am liebsten von dir. Und ist schon okay, wenn es bricht, machen Risse und Kratzer ein bisschen mehr Platz für ein bisschen mehr Licht. Mach ein bisschen mehr Platz für ein bisschen mehr Licht und irgendwie ist alles wieder offen.